Traumhochzeit auf Mallorca. Die Sängerin Vanessa Mai heiratet in einer Kapelle im Städtchen Polenza ihren Manager Andreas Färber. Knapp 30 Gäste sind bei der kirchlichen Trauung dabei, Familie und der engste Freundeskreis. Als Andreas Färber seiner Frau den Ehering aus Roségold in den Finger steckt, purzeln ein paar Tränen. Dann küsst der Bräutigam seine Braut. Vollzogen wurde die Trauung von Pfarrer Jörg Geier aus Krefeld. Er ist ein Jugendfreund von Andrea Berg. Das rückenfreie Kleid hat der Designer Sascha Gaugel entworfen. Ein echter Traum in Weiß. Standesamtlich sind die beiden übrigens bereits seit einer Woche verheiratet. 3 Tage vor dem Let's Dance-Finale hatten sich Vanessa Mai und Andreas Färber im Standesamt Backnang in Baden-Württemberg das Jawort gegeben.